Da seid ihr ja wieder, ihr Mäuschen. Ja, hallo. Ja, ihr seid so klein, dass ihr überall hindurchkommt. Ja. Und ihr, ihr Täubchen, ihr seid frei und könnt fliegen, wohin ihr wollt. Kommt her, ich will euch Futter geben. Damit auch niemand Böses von draußen hereinkommt, schließe ich die Tür sicherheitshalber von außen ab. Auf Wiedersehen, Siebenschön. Auf Wiedersehen, Stiefmutter. Das Siebenschön wird mir langsam zu schön. Eines Tages werde ich es wegen seiner Schönheit nicht mehr halten können und es wird mir davonlaufen. Ich muss mir etwas einfallen lassen. Ja, brav so. Willst du mir was ins Ohr gurren? Ich soll euch folgen? Ihr wollt doch wohl nicht, dass ich euch ein Kind verkaufe? Doch. Ich lebe so lange allein im Wald. Es ist so furchtbar einsam. Doch kuschelig wäre so zweisam und auch nicht so kalt. Kein Mensch traut sich zu mir raus. Sie fürchten um ihr Leben. Ich will ihnen nur einen Schrecken geben. Sie meinen, es wäre ja aus. Sag mir deinen Namen. Siebenschön. Siebenschön? Siebenschön? Ja? Möchtest du mit mir kommen auf das Schloss ins Grüne Reich? Ja, mein Prinz. Ich will. Ja! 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 In der Nacht, wenn du schläfst, wachen Englein über dir, träume süß. Kleiner Schatz, vielleicht träumst du ja von mir, dass wir zwei wie die Vögel hoch in den Himmel fliegen und auf weißen Wolken reiten, wilde Drachen besiegen. Haben wir denn da? Das Siebenschön. Und einen Prinzen? Was könnte ihr so passen, sich heimlich davonzustehlen, um dann in einem feinen Palast mit vielen Bediensteten wohnen zu wollen? Stiefmutter, mein Prinz, bitte. Und weil du so ungehorsam und böse warst, sperre ich dich zur Strafe in den finsteren Keller. Oh nein! Und... Es hat mir gerade auch gefehlt, dass jetzt jemand kommt. Oh. Ha! Alter Waldschrat, lass sieben schön in Ruhe. Na stell dich lieber weg, du Bärschlein. Sonst zerschlage ich dich mit meinem Stock in tausend Stücke. Vor dir habe ich doch keine Angst, alter Waldschrat. Kämpf, wenn du dich traust. So. Oh. Ha! Na, warte, nimm den und den. Vielleicht wird ja so doch noch alles gut.